Liebes Hamburg, wir wollten uns mal bei dir bedanken, und zwar für dein Wetter. Denn mit jedem Wolkenbruch erinnerst du uns daran, wie sinnvoll es ist, dass wir morgens aufstehen. Mit jedem Sturmtief zeigst du uns, wofür es uns eigentlich geht. Und mit jedem Tag Hamburg-Wetter wird uns wieder klar, dass wir wirklich gebraucht werden. Auch wenn keiner darüber nachdenkt, aber das ist okay. Denn wir wollen keinen Applaus. Das Einzige, was wir wollen, ist einfach gute Arbeit machen. Und die Stadt, die wir lieben, mit Wärme versorgen. Wie wir das hinkriegen? Mit sechs effizienten Heizkraftwerken, unserem 845 Kilometer langen Wärmenetz und mit richtig viel Herzblut. Wir werden jeden Tag ein bisschen nachhaltiger und sorgen damit für ein gutes Klima. Bis 2030 werden wir sogar völlig kohlefrei sein. Also, danke Hamburg. Und übrigens, wenn mal die Sonne scheint, lieben wir dich trotzdem. Für die Menschen, für die Stadt. Wärme Hamburg.